Ja, hallo und willkommen zu unserer nächsten Episode. Heute geht es darum, das, was wir das letzte Mal gemacht haben. Nur zur Auffrischung, das letzte Mal haben wir im Prinzip Trades empfangen. Geht es diesmal darum, dass wir im Prinzip diese Trades korrekt zurückgeben, also gekapselt in irgendeinem Objekt, und dass wir auch hier eine Konfiguration ermöglichen, und zwar davon, welche Events wir denn eigentlich alles haben wollen. Ich würde sagen, wir beginnen erstmal mit der Konfiguration. Und ich würde einfach sagen, es gibt hier eine Klasse, die heißt Livestream Livestream Component. Keine Ahnung. So, wir nennen das einfach mal Livestream Component. Ähm, Livestream Component ist eine Klasse, von der werden alle Components, die wir haben, entsprechend ableiten. Und das bedeutet für uns, dass wir hier ein Params Livestream Component, ähm, nennen wir es besser Livestream Config. So, wir nennen das Livestream Config. Ich denke, das passt besser. So, was wir hier jetzt machen ist, wir bauen diese Anforderungen nach Sendebefehle, die bauen wir jetzt zusammen, bestehend aus dem, was wir aus der Config bekommen. Und im Prinzip macht diese Public Class Livestream Config gar nichts. Oh mein Gott, was habe ich jetzt gedrückt? Weg damit. So. Jetzt machen wir noch eine Livestream-Config, sagen wir eine Trade Livestream-Config. Und diese leitet von Livestream-Config ab. Und ja, jetzt werden wir nachher mal schauen, wie wir denn diese Daten generieren. Wahrscheinlich hm. Ja, das müssen wir nachher kurz sehen, wie wir das machen. So, wir sagen jetzt einfach mal, dass dieses Trade Livestream Config im Prinzip die Information des Symbol Pairs entgegennehmen kann. Ja. Okay, entweder kann die Trade Livestream Config leer sein, dann passiert gar nichts. Beziehungsweise wir müssen das mit Fragezeichen machen. Dann passiert gar nichts. Oder wir bekommen eine Trade Livestream Config, die aber ein Pair hat. Und dann werden wir dieses Pair einfach abspeichern. Und jetzt muss es irgendeine Möglichkeit geben, und das können wir erstmal billig machen oder machen wir es gleich richtig? Ich weiß noch nicht. Also gut, ich würde sagen, wir schreiben das gleich richtig. Das heißt, unsere Livestream-Config hier wird eine Write-Methode bekommen. Die machen wir virtual, weil jede abgelittene Klasse davon muss die praktisch überschreiben. So, mit Express Config drückt er die Config aus, und zwar mit dem UTF-8 das ON Writer, denke ich zumindest. Ja. So. Dieser Writer, damit werden wir jetzt insgesamt die Struktur schreiben von dem, was wir eigentlich hier hinschicken wollen. Wir müssen ja WebSocket Data
Public Trade. So. Wir müssen ja im Prinzip das hier schicken. Und es ist aber so, dass wir hier so ein, eigentlich können wir hier direkt den String zurückliefern. Wir brauchen dieses UTF-8-Write-Ding brauchen wir eigentlich nicht. Nee, ich denke, wir machen es damit, dann gibt es nachher kein Problem bei, was weiß ich, wenn wir hier jetzt einen String mit einem Anführungsstrich zurückgeben, würden wir das kaputt machen, wenn wir das selber zusammenbauen. Ich will das, machen wir es einfach ohne großen Aufwand, idiotensicher sozusagen. Alles klar. So, also was wir jetzt tun müssen, ist, wir müssen im Prinzip einen String schreiben. Ja. Also hier sagen wir throw new not implemented exception. The derived class needs to override this method. So. Ups. Machen wir das mal aus. Alles klar. So. Trade Livestream Config. Hier gibt es jetzt Public Override. Und jetzt ist es so, entweder wir haben ein Pair, welches leer ist. Dann wollen wir dem Writer einfach write string sagen. Und in diesem String steht einfach nur Trade. Was willst du denn noch haben? Ah. Okay, ich befürchte, wir haben hier das Falsche. Wir wollen eigentlich gar kein write string, sondern wir wollen ein write write string value wahrscheinlich. Und zwar Trade. Ja, das sieht gut aus. Ansonsten ist es so, dass wir write string value wollen, aber mit Trade Punkt und dann Symbol. Pair. Okay, also. So, das sind die beiden Möglichkeiten, die wir hier entsprechend haben. Und im Programm, im Bybit-Dings müssen wir jetzt das hier aufbauen. Das geht, indem wir sagen UTF-8 JSON-Writer ist ein neuer Writer. Kann man hier was konfigurieren? Es braucht entweder einen Stream oder es braucht einen System Buffers iBuffer Writer. Das machen wir jetzt beides ein bisschen unglücklich. Ja, alles klar. Wir handeln das jetzt mal mit einem Memory Stream. Ups. Und zwar sagen wir ms. Dann sagen wir JSON Writer Options. Aha, die muss man dann so vorbefüllen. Skip Validation. Gets or sets a value that indicates whether I should skip structural validation and allow the user to write invalid JSON. Intended gets which includes intending nested JSON tokens, adding new lines, adding white space. Das wollen wir nicht haben. Wir wollen ja so optimal wie möglich unterwegs sein. Alles klar. Gut. Jetzt sagen wir write Object, write Start Object.
Das Write Start Object ist jetzt dieses Klammer auf hier. Dann wollen wir sagen write String. Dann wollen wir haben ob und das Value von dem String soll sein subscribe. Dann als nächstes wollen wir schreiben ein Array. Writer.write Array, Start Array. Property Name. Der Property Name wird sein args. So, jetzt kommen nur noch die Strings, die wir haben, und danach schreiben wir write end array. Write end object. So. Und hier drin gehen wir jetzt durch alle Params durch. Und sagen im Prinzip c. und jetzt express config writer. Muss mal kurz gucken, ist das hier eine Struct? Oder ist das eine Class? Das ist eine Class, sehr gut. Also, dann müsste das so ja schon funktionieren. So. Gibt es jetzt einen Commit oder irgendwas? Okay, alles klar. Das heißt, wir machen hier ein Using drumherum. Jetzt ist im Memory Stream im Prinzip alles, was wir senden wollen. Und jetzt müssen wir diese Daten im Prinzip nur noch senden. Send async. So, jetzt erstmal gucken. Jetzt wollen wir ein Array-Segment oder Read-Only Memory. Ich würde sagen, wir gucken, ob wir vom Memory Stream sowas bekommen können. ms. Okay, hier würden wir ein Array-Segment bekommen. Ja, dann machen wir das doch so. Also wir wollen ein Read-Only Memory, New Read-Only Memory Byte. Wir wollen das von getBuffer 0 und ms.position. Das muss doch gehen, oder ist Position und Long hier? Okay, alles klar. Int draus machen. Dann wollen wir den Message Type festlegen auf Text. Dann wollen wir End Message True haben und das Cancellation Token soll wieder None sein. Alles klar. So. Im Prinzip müsste das funktionieren. Aber ich würde sagen, wir probieren das einfach mal aus. Wenn wir jetzt also, ja, wir probieren das aus. Und zwar, ja, wir probieren das aus, indem wir sagen new, sorry, trade livestream config. Ah, ist nicht public. So. Trade livestream config, die machen wir jetzt einfach leer und jetzt müssten ganz normal wie vorher auch alle Wertepaare zurückkommen oder irgendwas Schlimmes passiert. Oh, es funktioniert. Also ich schätze mal wieder, das sind alle Trades, die jetzt auf der Plattform bei Inverse Perpetual passieren. Gut. Wenn wir jetzt sagen BTC USD,
dürfte nur noch BTC USD kommen. Ja, es sieht danach aus, wenn wir nur noch BTC USD haben. Das heißt, ups, da war viel. Müssen wir kurz gucken. Ist aber alles BTC USD. Gut. Dann machen wir jetzt noch ein zweites dazu, nämlich ETH USD. Einfach mal gucken, ob jetzt BTC und ETH kommt. Oder ob das zu einer Exception führt. Also BTC USD. ETH USD, hier ist eins mit ETH USD. Und wir bekommen hier auch noch zum Beispiel, und wir bekommen nur BTC und ETH. Okay, also jetzt haben wir die Möglichkeit, dass wir den Livestream praktisch konfigurieren mit dem, was uns eigentlich interessiert. So können wir spezifizieren, was für Events von dem Livestream zurückkommen sollen. Und als nächstes machen wir jetzt halt das Parsing von diesem Wertepaar. Das heißt, ich würde jetzt so eine Art Klasse machen, die heißt Livestream Event. Das ist sozusagen wieder eine übergeordnete Klasse. Und dieses Livestream-Event, was hier übergeordnet ist, wird dann in Zukunft auch zurückkommen von dieser Livestream-Methode. Zack. Wir werden also in Zukunft Livestream-Events zurückgeben und nicht mehr irgendwelche Strings. Dazu müssen wir jetzt uns aber in die Lage versetzen, dass wir entsprechend erkennen, um was es sich denn eigentlich handelt. Gut. Wir können hier jetzt mal ein Trade Livestream Event dazu machen. So, Trade Livestream Event. Es leitet ab von Livestream Event. Und jetzt müssen wir es halt parsen. So einfach ist das. Wir könnten das hier jetzt cooler machen mit Reflection, so dass er die Klassen selber findet und dass er irgendwie selber lernt, darauf zu triggern, welche Nachricht was ist. Wir machen das jetzt aber mal mit einem Switch Case. Vielleicht zeige ich euch aber dann später noch, wie man solche Events macht, ohne dass man die richtig einbindet, sondern dass C# selber rausfindet, dass es ein mögliches Event ist, das jetzt halt geparsed werden muss. Okay. So. Trade Livestream Event. JSON Element und dann geht's eigentlich los. Ja. Schauen wir mal, wie die Struktur eigentlich ausschaut. Vielleicht gehen wir noch mal kurz zum Programm zurück und schauen und machen hier wieder einen String draus und schauen uns kurz mal an, was für Events denn dort alle kommen, damit wir dann, machen wir hier vielleicht kurz alle hin. So. Wir wollen einfach mal ein paar Beispieldaten haben, damit wir nachher besser damit umgehen können, wenn halt viele Daten auf einmal kommen. So, gucken wir mal, ob da schon was dabei ist. Jetzt machen wir mal kurz die Schriftart viel kleiner. So. Alles klar. Also wir bekommen immer dann, wenn ein Stern da ist, bekommen wir alle die Dinge, die neu passiert sind. Und was wir hier drin jetzt sehen ist, dass zu einem bestimmten Topic, nämlich zum Beispiel Trade BTC USD,
wir jetzt hier ein Array aus Dingen bekommen, die halt passieren können. Das heißt, wir bekommen nicht eine Nachricht pro Trade, der passiert, sondern es könnte auch einfach sein, dass wir mehrere Trades zeitgleich haben, die in einer Nachricht übertragen werden sozusagen. Genau. Jetzt müssen wir halt damit umgehen können. Das heißt offensichtlich, also es sieht so aus, wie wenn wir immer hier so ein Topic haben und anhand von dem Topic müssen wir jetzt halt erkennen, um was es denn eigentlich geht. Und dann muss es eine Routine geben, wie wir dieses Zeug halt tatsächlich parsen. Deswegen würde ich hier sagen, es muss es muss eine Public Void, eine Public Static Void Parse geben. Und dann muss es eine Art, weiß nicht, eine Art Liste geben. Oder eine Queue an Elementen, die hier jetzt rauskommen. Sehen wir gleich, ob wir das so hinkriegen. Und also hier drin würden wir nur reingehen, wenn wir das denn tatsächlich schon parsen können. Also wir werden das hier jetzt einfach stupide in einem Switch-Case abgleichen. Später aber würden wir das schon so machen, dass wir hier also dass wir hier wahrscheinlich irgendeine schlaue Magie einbauen, aber das ist zu viel für dieses Video jetzt noch. Okay, wenn wir unser Parse hier aufrufen, bekommen wir das oberste Element, nämlich dieses. Das heißt, wir wollen im Prinzip Data adressieren und Data wird dann ein Array sein. Das heißt, wir können im Prinzip sagen, so, wir haben Element. Ja, das ist jetzt so eine Frage, wie wir damit umgehen, wenn wir halt nichts parsen konnten. Ich glaube, am besten wäre, wenn es auch ein Error-Livestream-Event gäbe. Und dieses Error-Livestream-Event hätte dann eine Information darüber, was eigentlich schiefgegangen ist. So. Also im Fall eines Fehlers wollen wir jetzt doch keine Exception werfen, sondern wir machen einfach in des Events einen Fehler. Couldn't parse trade events data not available. Was ist das Problem jetzt? Oh ja, Livestream Event. Error Livestream Event. Wo ist es? Ist natürlich ein Live Stream Event. Zack. So. Jetzt geht es. Und dann returnen wir natürlich auch, weil wir können mit den Daten nichts anfangen.
Wenn wir aber dieses Data haben, dann sagen wir for each JSON Element Subelement in Element enumerate Array. Also vielleicht, falls ihr da jetzt nicht mitgekommen seid, ich nehme dieses Element, was hier auf dem Stack geschrieben wurde, durch das Übergeben als Parameter, übergebe das hier und ändere das Element, was hier drin steht, nachher, um eine Variable zu sparen. Okay. So, jetzt habe ich hier das Subelement. Mit diesem Subelement adressiere ich im Prinzip dieses hier. So eins. Und ja, das können wir eigentlich mal als Ding hier drüber schreiben. Und jetzt sage ich im Prinzip events.enqueue new trade live event Subelement. Das ist alles. Und jetzt sage ich hier bei Public Trade Livestream Event JSON Element bla bla bla. Ja, hier sage ich jetzt, hier parsen wir jetzt das Element und das Element selber enthält die folgenden Felder, die wir ja auch hier sehen, beziehungsweise die wir auch aus der Doku nehmen können. Aber wir nehmen es jetzt einfach mal von hier. So, wir haben eine Trade Time in Millisekunden. Wir haben einen Timestamp. Wir haben ein Symbol. Wir haben eine Seite, eine Größe, einen Preis, eine Tick Direction. Wir haben eine, das ist Zero plus Tick. Ist das hier diese Tick Direction von hier? Zero plus Tick, ja, okay, also das haben wir schon mal. Wir haben eine Trade ID und wir haben eine Cross-Sec. Keine Ahnung, was das sein soll. Also, wir haben auf jeden Fall also eine Trading-Zeit. Wir nennen es mal Stamp. Das müssen wir aus dem hier errechnen. Das könnte nachher komplizierter sein, aber wir werden sehen, ob wir das hinkriegen. Wir müssen hier wahrscheinlich die Unix-Zeit entsprechend verrechnen. Schauen wir nachher. Dann haben wir ein Symbol. Dann haben wir eine Seite. Dann müssen wir jetzt kurz gucken, was denn diese Site sagt. Site ist Buy oder Sell, okay. Trade Site, ich glaube mit D, oder? Ja, mit D. Buy und Sell. Public, Read Only, Site. Dann haben wir, was haben wir noch so? Decimal Size, Price, Tick Direction. Und dann haben wir eine Trading ID. Und kommt dann noch was? Dieses Cross-Sec. Ich bin mir unsicher, ob wir das speichern sollen, aber wir können sie einfach mal mit reinmachen. Es tut ja keinem weh. Gut.
So, das alles müssen wir jetzt halt parsen. Dann machen wir mal wieder unser Ding hier runter. Und ja, also beim Stamp ist es schon mal so ein Problem, weil das sind ja so diese Millisekunden oder sowas. Also long ms für Millisekunden. Ähm, und der Pfad dafür ist natürlich das hier. ms müssen wir jetzt natürlich vorgeben mit irgendwas. Wenn das hier nicht funktioniert hat, äh, eigentlich ist es inkonsequent, jetzt eine Exception zu werfen. Weil wir hätten ja hier oben, geben wir ja dieses NQ-Ding zurück. Also diesen Livestream-Event-Error. Egal, machen wir trotzdem mal. Throw new, eine Invalid Data Exception. Trade Time MS Missing. So, an dieser Stelle müssen wir uns jetzt überlegen, wie wir denn diese Daten korrekt zurückrechnen. Und was ich an der Stelle tun würde, ist, genau, ich würde sagen, unser Bybit Exchange braucht eine Variable. Und diese Variable ist wahrscheinlich ein internal read. Internal bedeutet, dass es nur in der Assembly zugreifbar ist. Und zwar ein Datetime, nennen wir das mal Unix Start, das im Prinzip die Zeit des Unix Starts angibt. So. Und ich denke, dass wir hier einfach jetzt rechnen müssen, wie wir denn auf die richtige Zeit kommen. Das wäre Stamp is und jetzt muss man sich halt, ich bin mir nicht ganz sicher, also ich würde mal sagen, okay, Bybit API Bybit Inverse Exchange Unix Start add Milliseconds oder sowas. Ja, das gibt's doch. Nice. Also gut. Und hier ist ein Long oder was? Ein Double sogar. Könnte das ungenau sein? Egal. So, ich denke mal, Stamp bekommt so die richtige Zeit. Wir werden das nachher sehen müssen. Also auf jeden Fall bekommen wir hier die UTC-Zeit. So, hier haben wir jetzt wieder was recht Ähnliches. Wir sagen einfach, wenn wir hier kein Symbol bekommen, Out-Symbol. Okay. Und das Symbol müsste Symbol sein. Danach kommt Size und Price. Ah, ne, die Side noch. Warte mal, was? Symbol, Side, Size, Price und so weiter. Okay. String Temp. So, wir würden hier jetzt natürlich ich würde mal sagen, bevor wir das so machen, gucken wir lieber einfach hier rein. Und wir bekommen nach dem Symbol die Side. Das geht nach Temp. Und Missing or Unparsable.
So, die Site ist ja, die Site ist Sell oder Buy. Habe ich diese Site hier auch richtig gemacht? Bin zu dumm. Sell oder Buy, alles klar, Trade Size. So. Alles klar. Das wäre Temp, True und Out. Side. Alles klar. So, was haben wir dann? Wir haben Side. Jetzt kommt Size. Ich hoffe, es heißt doch einfach nur Size. Es heißt Size. Das muss natürlich weg. Das ist unnütz. Okay, also Size, Price, danach Direction, Side, Size, Price. Für die Direction haben wir Tick Direction. So. Dann haben wir eine Trade ID als String. Die Trade ID ist diese hier. Und dann haben wir noch ein Long, das können wir jetzt so abfragen. Cross Sec. Okay. Ja. Jetzt machen wir noch so eine ToString-Methode rein. Damit wir hier ein einigermaßen schönes ToString bekommen. Und da schreiben wir einfach hin Trade Doppelpunkt und dann würde ich sagen eine Site. Also wir haben eine Site gemacht, dann sagen wir Size, dann sagen wir add Amount, nee, add Price. Und ich würde sagen, wir machen hier noch die Trade ID rein. Einfach so. Trade add Symbol. Ich denke, damit haben wir einigermaßen schon mal. So, jetzt müssen wir in den Exchange hier wieder. Exchange. Livestream. So, hier, nachdem wir das gesendet haben, müssen wir im Prinzip warten auf die Daten. Hier geben wir ja Yield Return unseren String zurück. Das heißt, das müssen wir als erstes ändern. Hier wollen wir wir wollen ein Livestream-Event. So. Und das müssen wir hier jetzt halt ab sofort korrekt parsen.
Und das geht, denke ich, wie folgt, indem wir einfach grundsätzlich bei allem, was wir bekommen, also aus allem, was wir bekommen haben, halt ein JSON-Dokument machen. Haben wir schon ein JSON-Dokument? Haben wir noch nicht. Ah, nee. Parse würde von einem String parsen. Oder gibt es hier weitere? Ah, es gibt weitere String, Read-Only Memory Byte. Äh, okay, alles klar. Wir müssen das dann hier reinmachen. Mal gucken. So, wir haben hier Read-Only Memory Byte. So, was noch? JSON Document Options. Wir werden dort keine Kommentare haben und eine maximale Tiefe können wir festlegen auf 5, eigentlich für fast alles, was wir hier überhaupt bekommen werden. Wenn es doch mal mehr ist, also das ist eine Security-Sache, falls es doch mal mehr kommt, wird er halt fehlschlagen. Das ist aber okay. So. Mm. Also erstmal, weil wir immer das gleiche nutzen, würde ich das gerne so machen, dass wir diesen Speicher hier nur einmal anfordern. Und dann würde ich auch sagen, dass wir ein JSON-Element haben wollen, das wir dann hier eben auch nur einmal nutzen. Ähm, ja, jetzt sage ich if nicht helper traverse element. Und jetzt wollen wir haben Topic. Das Element muss Default sein. Ja, weiß nicht. Vielleicht machen wir es so immer dann, wenn ein unvorhergesehener Fehler passiert, wie dass Daten nicht da sind, werfen wir eine Exception. Aber wenn was Natürliches passiert, wie dass die Verbindung getrennt wird, dann werfen wir keine Exception oder so. Also alles, was es nicht safe macht, weiterzuarbeiten, sollte eigentlich in einer Exception enden. Die Invalid Data Exception ist Topic Missing. Okay, und jetzt ist es im Prinzip die Frage, wie sieht denn das für diese Orderbooks aus? 200 L2, 200. Okay, also wir können eigentlich immer danach gucken, was ist eigentlich vom Topic das erste bis zum Punkt. So, das heißt, wir sagen jetzt,
eigentlich brauchen wir kein Element, sondern wir brauchen ein String. So. Wenn dieses Topic einen Punkt enthält, dann ist es so, dass wir aus dem Topic den ersten Punkt wegmachen. Lassen wir uns das ausgeben. Ja, Topic. Und dann sagen wir einfach Topic. Können ja hier, ja, ne, genau, machen wir einfach weiter so. Switch, Topic, Case. Und jetzt gucken wir, was hier zurückkommt. Es kommt zurück einfach nur Trade praktisch. Und in dem Fall sagen wir nee, Livestream Event. Das ist eine neue Queue. Und diese Events fügen wir hier hinzu. Ist eine neue Queue, fügen wir hinzu. Ja gut, das reimt sich sogar irgendwie. Also, und jetzt wissen wir haben Trade-Events, die wir parsen. Und hier sagen wir jetzt, JSON-Element ist natürlich das JSON-Root-Element. Die Queue ist Events. Und dann sagen wir for each Livestream Event add Event. Mit add Event kann man Schlüsselwörter benutzen als Variablennamen. In Events yield return Event break. Das machen wir weg. Ja, keine Ahnung. Ehrlich gesagt, wir probieren es einfach mal, was jetzt passiert. Das ist natürlich ein Livestream-Event. Nennen wir das auch So. Und jetzt einfach mal gucken, was passiert. Wo crasht es? Topic missing. Oh no. Habe ich schon befürchtet, dass sowas passiert. Also gut, jetzt müssen wir sehen, warum missen wir das Topic. Wir kommen zweifelsohne hier an. Und dann können wir ja einfach hier durch debuggen, also durchsteppen. Rein da. Zack. Vielleicht gucken wir uns kurz an, was hier eigentlich kommt. Object Success True. Okay. Ja, ich würde sagen, machen wir es anders. Ich glaube, das funktioniert insgesamt. Es ist nur einfach so, wenn kein Topic da ist, ist es nicht automatisch ein Fehler, sondern dann continuen wir das Ganze einfach und warten eben auf die nächste Nachricht. Ich denke, das ist das Beste, was wir tun können. Okay, mal schauen, was jetzt passiert. Tatsächlich, also wir haben offensichtlich... Okay. Also das sind die Trades, die passieren. Und zwar alle Trades bei den Inverse Perpetuals. Das ist gerade einiges, so wie es ausschaut. Ja, offensichtlich scheint das schon zu funktionieren, was wir hier gemacht haben. Es ist ja auch, sind auch wieder 45 Minuten oder so, die wir hier jetzt haben. Jetzt muss ich ja mal kurz gucken, was steht da eigentlich immer mit dem BTC
USD U21. Weiß halt nicht was, oder M21, was das genau ist. Das muss ich mal noch rausfinden. Krass, hier geht's voll ab. The fuck. Ist denn schon, wie viel CPU-Auslastung ist denn das? Die Konsole ist voll ausgelastet. Holy shit. Ich glaube, hier stimmt was nicht. Das sind viel zu viele Trades. Ich glaube, ich habe das mit der Queue falsch gemacht. Ah, nee, genau. Das ist natürlich mein Fehler jetzt. Ich habe schon gedacht, wir haben wirklich so viele Trades. Seht ihr halt, ich bin ein Noob. Also, while events.try DQ out at event. So, das brauchen wir hier. So, Entschuldigung, hier hat gerade jemand angerufen. Ähm, ja, wo war ich denn jetzt? Ach ja, genau. Also mal schauen, ob diese Events so ankommen. Das haben wir ja eigentlich schon festgestellt. Ja, so jetzt ist es realistisch. Jetzt schaukelt sich das nicht auf, sodass es immer mehr Trades werden. Außerdem können wir jetzt dieses Trade hier in der Mitte entfernen, dass wir na, wo haben wir es denn? Wir haben es in Trade Livestream Event. Und zwar oh mein Gott, ich bin inkompetent. Ach nein, scheiße, wir haben es hier im Bybit Exchange hier. Es stand direkt da die ganze Zeit. Ja, ihr merkt irgendwie, ich bin heute nicht bei der Sache. So, jedenfalls, wir bekommen hier jetzt alle Events, die halt passiert sind. Eines wollen wir noch gucken, nämlich das Datum, ob das in Ordnung ist. Dann würde ich auch sagen, dass wir so ein Event, dass wir das Datetime grundsätzlich hier reinmachen. Und zwar machen wir immer einen Local Stamp und einen Stamp für jedes Event. Public Livestream Event. Und das ist dann ein Datetime Stamp. Und dieses Stamp wird so. Und jetzt stellen wir fest, dass es nicht mehr geht, weil die abgelittenen Klassen Trade Livestream Event müssen hier jetzt ähm, das Datum mit angeben. So. Und dieses hier muss dann auch Base Stamp aufrufen. Und hier würde ich jetzt sagen, also bei dem Sub-Element, mal kurz gucken, wie das hier ausschaut. Ah, okay, also wir haben dieses Trade Time MS ist bei jedem dieser Dinge mit drin. Und ich würde einfach sagen, dass das Trade Time MS hier jetzt nicht mehr relevant ist. Das heißt, wir parsen das gar nicht an dieser Stelle, sondern wir müssen das schon hier parsen.
um das entsprechend mit anzugeben. Und dann gibt es hier kein Stamp mehr an dieser Stelle, sondern es gibt ja eins höher jetzt. Und so, das hier brauchen wir nicht mehr. Und hier sagen wir jetzt im Prinzip genau das. Das kommt jetzt hier hin. Außerdem kommt es von Sub-Element. Und diesen Stamp ist im Prinzip das, was wir hier übergeben, wenn wir das so machen. So, mal schauen. Und hier machen wir jetzt einfach einen Stempel mit rein. Stamp. Mal schauen, ob wir hier jetzt die Zeit ordentlich bekommen. Nein, das ist das Problem. Klar. So. Also gut, wir bekommen einen Zeitstempel von der Börse. Hier steht 12:55. Mal schauen, wie weit die Börse weg ist von unserer Zeit. Sehr verdächtig. Sehr verdächtig, wie nah das ist. Da würde ich kurz mal gucken, ob das auch unterschiedlich ist zum Local Stamp. Oder ob die Börse wirklich so synchron ist mit der Zeit mit mir. Ziehen wir das ein bisschen breiter. So. Ich würde sagen, jetzt halte ich das hier mal fest. Und das sehen wir. Wir haben an manchen schon 38, wo wir hier lokal noch 37 haben, was der Beweis dafür ist, dass das sozusagen die Börsenzeit ist. Und dann bin ich zufrieden. Finde es erstaunlich, wie nah die Börsenzeit an meiner eingestellten Zeit hier ist. Sind halt wahrscheinlich beide mit NTP synchronisiert. Sehr gut. Ja, also es scheint zu funktionieren. Finde ich sehr gut. Damit können wir erstmal arbeiten und dann sage ich mal, ihr könnt ja selber, falls jetzt überhaupt jemand mitprogrammiert von euch, ihr könnt ja selber euch mal überlegen, was ihr damit noch einbaut. Zum Beispiel könnt ihr versuchen, daraus Candles zu formen mit den Informationen, die ihr hier bekommt. Oder ja, ihr könnt auch versuchen, das grafisch zu zeichnen. Jedenfalls, ja, viel Spaß bis zur nächsten Episode.